Und damit ein herzliches Hallo hier wieder von mir zu The Silent Age. Ich heiße euch herzlich willkommen. Der Joe, der macht sich schon die Haare schön für euch. Und wir befinden uns jetzt in Kapitel 7, das Haus des Zeitreisenden. Also oder beziehungsweise einfach nur das Haus. Und wir sind aber im Haus vom Zeitreisenden beziehungsweise von R. Lambert. Und ja, wir schucken uns jetzt erstmal die Schublade an. Ja. Nicht viel drin, außer ein Päckchen Streichhölzer. Das möchte ich gerne haben, wenn das geht. Ist nur noch ist natürlich, wie in jedem Spiel, ist nur ein Stück drin. Abstraktes, nee, die gucke ich mir nicht an. Da sagt er wieder nur, das ist moderne Kunst. Moderne, schöne Kunst. Wie dem auch. Ich muss aber sagen, ist schon schick. Hier fehlt eine Waffe. Oh, oh. Was haben wir hier? Ein Korkenzieher. Mhm. Habe ich hier was übersehen oder habe ich hier alles mitgenommen? Ich meine, okay, es stehen nur die Gemälde. Ich denke, die werden nicht so wichtig sein. Ansonsten Starburst War. Der Typ hat wirklich Style. Ich muss sagen, die Bude sieht richtig cool aus. Also, wenn ich das mal so sagen darf, also echt, ohne Mist. Klavier. Das ist ein tolles Klavier. Ey, warte mal, die Bücher hier sehen sehr... Sag ich doch. Ziemlich düster hier drin, aber ich bin ziemlich zuversichtlich, dass alles dieselben Bücher sind. Echte Geschenken. Ich bezweifle, dass Lambert davon so einige vermissen wird. Aber für was brauche ich denn die Bücher? Kann ich die in den Kamin schmeißen? Tatsache, kann ich die dann anzünden? Ich bin heute ein Gott. Ich weiß nicht, was los ist. Immer noch die gleiche Aufnahmesession wie in der letzten Folge. So, hier ist ein Teppich. Oh, toller Teppich. Warte mal einen Moment, da ist irgendwas drunter. Ja, bestimmt eine Falltür. Okay, das war jetzt echt einfach nur pures Glück und geraten. Man könnte glatt denken, ich habe Lösungen vor mir liegen, aber ich mache das gerade wirklich alles rein instinktiv. Und das klappt im Moment gerade ganz gut. Da fehlt eine Flasche. Das sehe ich doch sofort. Mein geschultes Auge sieht das sofort. Ich bin ja so ein großer Point-and-Click-Adventure-Fan. Da ist eine Menge... Hallo, ich kann das nicht lesen. Da ist eine Menge Wein oder so. In dem Regal fehlt eine Flasche. Ja, sag ich doch. Ich hab's doch gesagt. Aufzeichnungen. Sieht aus wie der Grundriss des Hauses, mit einer Menge handgeschriebener Notizen drauf. Pardon. Es sieht so aus, als würde Lambert eine Menge Renovierungen benötigen oder machen. Wie auch immer. So, hier ist nur der Wein. Dann können wir mal in den Raum hier gehen. Müssen wir sicherlich auch, vermute ich mal. Oh, ist das die Zeitreisemaschine? Sowas in der Art habe ich noch nie gesehen. Sieht aus wie eine Taucherglocke oder ein U-Boot. Sehr wissenschaftlich. Ja, genau. Was haben wir hier? Eine Schreibtischlampe? Das ist eine stinknormale Schreibtischlampe. Oh, hier ist eine Glühbirne, eine Bräunungslampe. Kann ich die da verwenden? Nö. Die Birne ist viel zu groß, um reinzupassen. Okay, Mülleimer. Ist da noch irgendwas drin? Mann, ich mache den Shop zu lange. Ich kann mittlerweile nicht mehr einen Mülleimer vorbeilaufen, ohne zu überprüfen, aber gelehrt werden muss. Ey, in den vorherigen Kapiteln hatten wir auch in den Mülleimern immer was drin. Ich erinnere nur an das Kehrblech. Womit wir den Staub weggefegt haben von dem Gullideckel da. Möchte ich nun mal meinen. Hier ist übrigens noch eine Tür, die haben wir uns noch gar nicht angesehen. Die Türe ist verschlossen, aber sie sieht nicht sehr stabil aus. Müssen wir also bestimmt irgendwie kaputt kriegen. Kann ich vielleicht mit dem Klavier wie bei Resident Evil die Mondscheinsonate spielen? Dann geht hier irgendwie der Schrank auf oder so und das Bücherregal verschiebt sich. Kann das sein? Ich gucke mir mal den Staubabdruck an. Sieht so aus, als hätte hier ein Gewehr gehangen. Ey, das erinnert wirklich an Resident Evil. Ich meine, bei Resident Evil hat man ja auch
bei Resident Evil 1, für alle, die es nicht kennen, ich spoilere jetzt, also die es nicht hören möchten, bitte umschalten. Da hing ja auch diese Attrappe, beziehungsweise da hing die richtige Schrotflinte an der Wand und man musste eine Attrappe reinhängen, zumindest mit Chris Redfield, wenn man mit Chris gespielt hat. Und dann wurde man nicht zum Jill-Sandwich oder zum Chris-Sandwich, je nachdem. Hier ist noch eine Lampe. Aber die geht doch schon. Kann ich da trotzdem die irgendwie... Also er macht zumindest was. Macht er was? Oh. Heiliger Rauch, das ist hell. Hey, meine Zeitmaschine Ach so. Mit dem Licht fülle ich quasi meine Zeitmaschine wieder auf, oder was? Oh. Da ist eine Axt drin. Von hier aus komme ich da nicht ran. Das sind ein paar zähe Reben. Ah, okay. Und jetzt die Tür verschlossen, oder was? Okay, dann muss ich sicherlich hier wieder zurückreisen. So, und dann ab in die Zukunft. Was haben wir hier? Ein Fass. Das ist ein Wassersammelsystem. Oh, guckt mal, Hochbeete. Gemüse, so konnte er wahrscheinlich hier so lange überleben. Boah, krass, wie sich das verändert hat also er hat in Zukunft trotzdem hier gelebt, aber man sieht halt, dass hier mega viel Grünzeug ist und dass er das hier alles so angepflanzt hat. Ein trockener Zweig. Ich habe schon nutzloses Zeug verwenden können. Das meine ich aber auch. So, gucken wir mal, was wir hier unten noch in der Zukunft... Oh nein, halt. In der Zukunft finden. Das sieht doch schon sehr offensichtlich aus hier. Ah, was ist das? Feuerlöscher, die zuerst mit Wasser gefüllt werden müssen. Ah, dann weiß ich schon, wo wir das verwenden können. Regale, ist hier noch irgendwas drin? Hier sind genug Lebensmittel, um einen Monat zu überleben. Na, das ist doch nicht schlecht. Aha, das war vorhin nicht hier. Das ist ja komplett aus Stahl. Hier hat Lambert bestimmt an irgendetwas gearbeitet. Wahrscheinlich an der Zeitmaschine. Die steht ja nicht umsonst hier dahinter. Das sieht ja aus wie das Gerüst schon der Zeitmaschine. Und hier ist sie sicherlich fertig. Wow, Mann, das ist ja mein Ding. Gemäß den anderen Plänen war das ja Lamberts Prototyp der Zeitmaschine. Sie sieht total verwaist aus. Ölfass. Der Deckel ist ab. Das ist voll mit Öl. Ah, ich glaube, ich weiß, was wir machen müssen. Kann ich das eintunken? Haha, ich weiß, was wir machen müssen. Kleines Fotolabor, das gucke ich mir mal noch an. Das ist eine kleine Dunkelkammer. Rotes Licht, Fotoausrüstung, Entwickler. Es ist komplett ausgestattet. Ach so, ich muss wieder hier... So. Ich weiß schon, was wir heute tun werden. Also ich weiß, was wir jetzt machen werden. Wir werden den Ast anzünden. Oh, das klappt. Ja, na klar. Und wir tragen jetzt einen brennenden einen brennenden Ast tragen wir jetzt natürlich einfach mal in unserer Arschtasche rum. Ja, nee, ist klar. Oh, jetzt habe ich das angezündet. Jetzt habe ich auch vergessen. Hier das Wasser zu betanken, weil ich glaube, hier muss ja noch Wasser rein. Weil hier hat man ja dieses Wassersammelsystem, sage ich ja. Und dann können wir nämlich jetzt sicherlich das Feuer hier wieder ausmachen. Jetzt habe ich gedacht, wo ist das Feuer hin, aber... So, dann können wir das jetzt bestimmt ausmachen und dann kommen wir an die Axt. Na, Alter, es läuft gerade, es läuft. Und jetzt haben wir die Axt. Da steckte da verdammt fest drin. Also die Axt steckte da verdammt fest drin. Ansonsten könnte man das auch sehr gut falsch verstehen und ich verwechsle, also beziehungsweise ich vergesse immer die Zeit, also mich in der Zeit zu bewegen, damit wir, ich denke mal, die ist jetzt so, ja, na klar, ich vergesse immer, mich in der Zeit herumzubewegen, wenn ich die Zeit gewechselt habe, weil, oh, Lavalampe, weiß, jetzt kommen wir ja nicht weiter, wenn ich die Zeit nicht wechsle. Ach so, da nimmt die mit. Ich dachte, ich gucke die mir nur an. Pflanzen. Ein paar kleine Bäume. Regale. Ist aber nur ein Regal.
Da sind einige Notizbücher drin, öfter März 1971. Ich habe das Logbuch vorbereitet, um meinen Fortschritt zu dokumentieren. Das ist nur für den Fall, dass mir etwas zustößt und ein anderer meine Arbeit fortsetzen muss. Noch ein Nemo! Es ist nicht mal... Jemand kümmert sich sehr gut um den Fisch. Lambert muss hier irgendwo in der Nähe sein. Toll, und wir ramponieren hier sein Haus. Ah, und so sieht es in der Zukunft aus. Alles mit Stahltüren jetzt verbarrikadiert. Was haben wir hier? Eine Socke. Bett. Alter, das Bett, das sieht aus wie so eine Betonplatte, das Bett. Wenn ich jede Nacht in so einem harten Bett schlafen würde, wäre ich bestimmt ziemlich krantig. Ja, das ist klar. Das leuchtet hier schon so. 18. Juli 1972. Diese Woche gab es keinen Fortschritt. 2 Monate voller kalter Nächte, seit der Schwachkopf meine Schlafzimmertüre zerstört hat. Und letzte Nacht bin ich beinahe von einem Bären zerfleischt worden. Dann bin ich eingenickt und habe neue Türen gebaut. Ich würde ihn so gerne auf seinem Weg scheitern sehen. Dennoch muss ich gestehen, dass er dem Ausdruck idiotensicher eine ganz neue Bedeutung gibt. Boah, krass, der schreibt quasi schon von uns, weil wir sind ja der Idiot, der, ich demonstriere das mal, seine Tür zerstört hat. Dann spielt das ja aber schon kurz danach. Dann ist das ja gar nicht so weit in der Zukunft, sondern vielleicht 1, 2 Tage? So, und das leuchtet ja so, die Steckdose. Kann ich da die Lavalampe... Ah, und da steht schon was, das sehe ich doch jetzt schon. Seltsam, ich glaube nicht, dass die Flasche aus Glas ist. Selbst der Korken sieht aus wie aufgemalt. Ah, ich weiß wo. Wir müssen zurück zum Weinregal. Und da können wir doch bestimmt die Flasche reinhauen, oder? Leck mich fett, das würde ich auch gerade sagen. Ein Geheimgang hinter den Regalen. Es läuft einfach gerade. Was ist denn los? Okay, was passiert? Da ist Lambert. Oh nein, nicht schießen. Stop right there. Whoa, wait. Mr. Lambert, sir, it's me. Der kennt uns doch nicht, du Idiot. I don't know you. Sag ich What doch. are you doing in my house? You sent me here, remember? Done Nein. no such thing. For an intruder, you're not very bright, you know that? For all the commotion you caused getting in here, you might as well have brought a bulldozer. Now, you have exactly 5 seconds to explain what you're doing here. Or so help me God, I'm pulling this trigger and sending you on your way. 5. I was sent here. 4. By you. 3. You told me to find you, to warn you about the end of the world. 2. Alter, jetzt Joe, lass dir was einfallen. White hair, and you got shot. Oh, God, please don't shoot me, Mr. Lambert. This, you gave me this. It's an chrono. It's a time machine. I gave you that? Puh. Yes. I've never seen anything like it. But on the back, that's my family's signet. I made this. It's simply magnificent. I gave this to you? Why? Who are you? Name's Joe, sir. I'm just a janitor at the Archon building. I found you in a room with a big, round door in the basement labs this morning, and you were dying. You said you'd come from 40 years in the future to stop the end of the world. I guess I was the only one around, so you gave me this and told me to find you and tell you all this, and I've been there. The future, I mean. A bunch of times. And you were right, Mr. Lambert. Everyone's gone. My God, so it did come to pass. They really did it, those greedy goddamn bastards. I told them this would happen. Wait, I was dying? How? You said you've been shot. I had to actually find you at the morgue to get this address. Shot? By whom? No, wait. Don't say anything else. You succeeded in finding me, which means anything you tell me from this point on could alter the course of action that brought you to my doorstep. The less I know, the better. So,
You've seen the future. What did you see? It's like a bad dream, sir. Everyone's gone. Buildings are coming apart. It's all just quiet. Boah, wie gut die Story jetzt gerade wird. Ich bin deshalb auch gerade sehr ruhig und lasse die beiden einfach nur ihre Konversation führen. Deshalb nicht wundern, wenn ich nichts dazwischen quatsche, außer jetzt gerade. Ich bin wieder still. I suppose I owe you some kind of explanation. Und jetzt sehen wir sicherlich, was eigentlich los ist, beziehungsweise was passieren wird. Ich mach jetzt hier mal... Ich bin übrigens gerade an Mikro gekommen, sorry. Athena was one of the many weapons R&D companies formed during the Second World War. Unlike other R&D companies that had retooled themselves to pursue peacetime activities after the war, Athena had made enough money to continue chasing the next big thing in defense technologies. They were betting the farm on post-war Soviet expansion, raising the level of government paranoia to create a lucrative market for esoteric weapons research. I'd say they made the right bet. Still a theoretical physicist at MIT, my thesis on the possibility of time travel via dimensional membranes got published shortly after I was hired in 1961. Company heads were so impressed, they gave me a team and a budget. Development exceeded even my own expectations, and after only 6 years, we had the first primitive version of the time machine up and running. Klingt wie ein anderes Skynet. Angsteinflößend, muss ich sagen. Our first successful trials involved sending simple objects into the future with a timed return. But with Archon running out of money, that was all the company bigwigs needed to secure a big fat contract with the Department of Defense. Apparently, we had sold them on the idea that the technology could be used to go back in time and strangle communism in its cradle. The reality, of course, was that it couldn't. Due to the laws of causality, you can't travel back in time beyond the point where time travel was invented. And sooner or later, we had to explain that to our benefactors. When they started pushing for progress reports, Archon management had to come clean, but instead chose to ease government concerns by claiming the technology could be used to bring back advanced weapons from the future. But this too was a lie. Boah, krass. Man kann also nur bis zu dem Zeitpunkt zurückreisen, in dem die Zeitmaschine erfunden worden ist. At this point, we'd already had our first of many human trials, and we knew there would be no weapons. In fact, our results were as terrifying as they were baffling. Time pilots returned frenzied and confused, raving about empty streets and human remains. At first, we assumed the city had suffered a Soviet attack in the near future and had been evacuated as a result. But as we pushed on further, the terrible reality became clear. Time pilots started returning fatally ill, dying within a day or two from painful convulsions. Some never returned. We lost several pilots, machine prototypes, and other equipment. When the first contamination erupted in the lab, we were completely unprepared, losing 3 lab technicians to what we later identified as an incredibly aggressive airborne virus. Ah, also ein Virus, der sich über die Luft verbreitet. Aber ich frage mich, wenn wir sind ja auch in die Zukunft gereist, sind wir denn jetzt auch infiziert? Das würde mich mal interessieren. Although we weren't equipped to handle biohazards of this magnitude, management insisted we contain and study it. Wie immer. To keep our pilots Der and the größte virus Fehler alive long überhaupt. enough to study, we co-opted experimental cryotechnology from another project, Lazarus, and established a makeshift virus lab.
Das Lazarus-Projekt, da gibt's doch den Film Paul Walker. Sorry, wenn ich so viel dazwischen quatsche. Ich bin ruhig. Now claiming that the virus could be cultivated for use as a biological weapon. The team threatened to resign, but outrage was swiftly quenched by promises of massive salary increases and stock options. I didn't take the bribe. I'd witnessed the lethal efficiency of the virus firsthand. I knew there was only one way this was going to end, so I handed in my resignation and set up shop out here. For over a year I've been working to recreate the technology to bring me back in time and prevent mankind's extinction from ever happening. And now you're here, the harbinger of doom at my doorstep, wearing a boiler suit. Who could have imagined that Judgment Day would begin like any other Monday in May? In any case, unfathomable as it may be that you were able to bring this information to me, knowing is only half the battle. Preventing the outbreak will require more than just your tenacity. Me? Wait, what? Yes, I'm afraid I must rely on you one more time. You must go back to Archon and prevent the outbreak. No, that's, I mean, I'm really honored and everything, but... Believe me, you're the last person in the world I want to entrust with this, and I mean that quite literally. But by this time tomorrow, the entire city will have succumbed to chaos, panic, and death. You're here now, and you're all I've got. Wait, but what about you? Can't you fix this, Doc? Don't you have a plan? I can't go myself, because that would break the law of causality. The only reason you are here to warn me now is because I was there to send you. And the only reason I was there to send you is because I was able to bring my work to fruition here. But... We've no time to waste. It's the only way. You told me you found me this morning, correct? Yes, but... That means I failed to stop it, and the outbreak has already begun. The time pilot for today's trials must have brought the virus back from the future, which then somehow got out of the containment chamber and spread. That pilot is Patient Zero. I need you to destroy the supercomputer system controlling the time machine. All the research data is stored there too. You must destroy it before the time machine departs. I'm reconfiguring your device to send you back 1 day earlier. This should allow you ample time to return to Archon and get inside. On the other shore from here, about 500 yards down the road, is a rest stop. You'll find a van there, fueled and ready to go. Oh, I already have a ride. Which won't be there yesterday, you ninny. Now stop interrupting me. One last thing, and I need you to listen carefully because this is very, very important. Make sure you do not meet the earlier version of you. Why? What will happen? No one knows for sure. It's one of the conundrums not yet accounted for. There are theories, of course. None of them pleasant. Now, let's get you ready. Alter Falter, das geht ja richtig tief jetzt, also die Story. Heureka. Und wir dürfen nicht auf unser eigenes Ich I treffen. nearly got killed trying to reach Dr. Lambert thinking he had a plan. And it turns out it's me. I'm the plan. At least I don't have to walk back. This van's not as cool as the ambulance, but it has its charm. And it sure was nice of him to pack me lunch. I wish he'd packed me a can opener for the beans, though. And some gas for the Bunsen burner. But I'm sure I'll think of something. I've got several hours of driving ahead of me after all. It'll be almost morning before I get to Archon. I just hope I have enough time. Wir sind also die letzte Hoffnung der Menschheit. Oh, da hätte ich mir auch jemand besseren denken können.
oder vorstellen können. Die Nacht zuvor. Kapitel 8 vor den Türen Arkans. Und damit würde ich sagen, ist der Part jetzt auch lang genug. 25 Minuten habe ich jetzt hier gequatscht. Beziehungsweise 25 Minuten lang war jetzt der Part und ich würde sagen, das war jetzt echt genug. Es war auch sehr viel Storytelling jetzt dabei und das geht jetzt oder wird jetzt gerade richtig tief und mega interessant. Hätte ich gar nicht gedacht und ich bin sehr, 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 sehr gespannt, wie das hier weitergeht und ob wir wirklich der Plan sind, der die Menschheit rettet und ob das wirklich alles so klappt. Ich bezweifle es noch sehr, lasst mich aber gerne eines Besseren belehren. Aber das natürlich in den nächsten Folgen von The Silent Age. Ich bedanke mich bei euch fürs Zusehen, hoffe der Part hat euch wie immer gefallen. Wenn ja, hinterlasst doch gerne in irgendeiner Art und Weise ein Feedback, ich würde mich freuen. Bis dahin, macht's gut, haut rein, ich bin raus. Tschüss.